Der Penan-Sittich ist eine Vogelart aus der Familie der eigentlichen Papageien. Von manchen Autoren werden auch der sehr ähnliche Adelaide-Sittich, mitunter sogar der überwiegend strohgelbe Strohsittich als Unterarten zum Penan-Sittich gestellt. Erscheinungsbild Penan-Sittiche sind langschwänzige Papageien mit einer Körperlänge von bis zu Länge und 110 bis 170 Gramm Gewicht. Männchen sind etwas größer als Weibchen. Alle drei Unterarten sind überwiegend scharlachrot mit blauen Wangenflecken und Schwanzfedern, schwarzen Schwingen mit blauen Außenfahnen und hellblauen Flügelvorderrändern. Das Gefieder an den Schultern und am oberen Rücken ist schwarz mit roten Federsäumen. Der Oberschnabel ist hellweißlich bis gelblich, der Unterschnabel dunkler Grau. Beim großen Penan-Sittich sind die Jungvögel vorerst überwiegend grün befiedert, mit roter Färbung nur am Unterbauch, oberer Brust und Stirn und blauer Färbung an denselben Stellen wie bei Erwachsenen. Sie bekommen erst nach etwa 14 Monaten das Erwachsenenkleid. Der dunkler rote kleine Penan-Sittich ist mit 110 bis 120 Gramm Gewicht deutlich kleiner. Seine Jungvögel sind von Anfang an rot. Als dritte Unterart kann der North Penan-Sittich unterschieden werden, der durch schmalere rote Federsäume am Rücken dunkler erscheint. Im Übrigen ist er dem großen Penan-Sittich sehr ähnlich. In Gefangenschaft wurden zahlreiche Farbschläge herausgezüchtet. Verbreitung Die Art kommt in den niederschlagsreichen Gebieten im Osten Australiens vor. Der große Penan-Sittich besiedelt das südöstlichste Queensland, den Osten von New South Wales, Victoria und den südöstlichsten Zipfel von South Australia. Eingebürgerte Vorkommen gibt es in Neuseeland und auf der Norfolk-Insel nördlich davon. Der kleine Penan-Sittich lebt weiter nördlich in einem küstennahen Gebiet im Osten von Queensland zwischen Cooktown nördlich von Cairns und MacKay. Der North Penan-Sittich hat das kleinste Verbreitungsgebiet. Er kommt nur auf der Känguru-Insel vor der Küste von South Australia vor. Der Penan-Sittich gilt laut UCN als häufig und nicht gefährdet. Lebensraum Der Penan-Sittich bewohnt relativ feuchte Wälder, etwa Küstengebirgswälder bis auf 2000 Meter Höhe. Er besucht aber auch Waldränder, offenes Waldland und sogar Kulturland und Parks in den Städten Ernährung und Lebensweise. Die Vögel leben in Paaren oder kleinen Gruppen, nur Jungvögeln schließen sich auch zu größeren Schwärmen zusammen. Sie sind ziemlich ortstreu, nur im Winter nomadisieren die Vögel in einem weiteren Umkreis umher. Ihr Flug ist wellenförmig und sie fliegen meist in nur geringer Höhe. Penan-Sittiche suchen die Nahrung sowohl am Boden als auch auf Bäumen. Sie ernähren sich vorwiegend von Samen und Früchten, beispielsweise bedienen sie sich öfters in Obstplantagen an Stein- und Kernobst. In besonders hohem Ausmaß fressen sie auch Insektenlarven. Diese können je nach Jahreszeit bis zur Hälfte der täglichen Futtermenge ausmachen. Die Vögel können in menschlicher Obhut 20 bis 25 Jahre alt werden, selten auch über 30 Jahre. Stimme Die Stimme wird unterschiedlich bewertet. Die Meinungen reichen von ist recht angenehm und nicht sehr laut bis hin zu unerträglich und in Innenräumen nicht auszuhalten. Während der Nahrungssuche geben sie ein leises Zwitschern von sich. Nur der Alarmruf, ein metallisches Quik-Quik, ist etwas lauter. Die Stimme gleicht der des Prachtroselles. Fortpflanzung Die Brutzeit findet von September bis Januar statt. Bei der Balz sitzt das Männchen mit leicht geöffneten Flügeln neben dem Weibchen, wiegt den gefächerten Schwanz hin und her und gibt dabei ein andauerndes Geschnatter von sich. Penan-Sittiche brüten in Baumhöhlen Das Weibchen bebrütet alleine knapp drei Wochen lang die drei bis acht Eier und wird während dieser Zeit außerhalb der Bruthöhle vom Männchen gefüttert. In den ersten paar Tagen nach dem Schlüpfen füttert das Weibchen die Jungen allein, später beteiligt sich auch das Männchen. Nach etwa fünf Wochen sind die Jungvögel Flügge weitere Angaben. Der Penan-Sittich ist, wohl wegen seiner auffälligen Färbung, ein beliebtes Heimtier. Er sollte aber immer paarweise und in einer ausreichend großen Voliere gehalten werden. Da er ziemlich robust und sehr wetterfest ist, ist er auch für Anfänger in der Vogelhaltung geeignet. Unterarten Es sind sieben Unterarten bekannt. Platy-Serkus-Eleganz Nikris-Zenz-Ramsi E.P. 1888 Die Unterart kommt im Nordosten von Queensland vor. Platy-Serkus-Eleganz Die Nominatform kommt vom Südosten Greenslands bis in den Südostens Out-Australias vor. Platy-Serkus-Eleganz Melanopterus North 1906 Diese Unterart ist auf der Känguru-Insel verbreitet. Platy-Serkus-Eleganz Fleury-Oensis-Aspie 1917 Diese Subspezies ist in der Bergkette um den Mount Lofty im Bundesstaat South Australia verbreitet. Platy-Serkus-Eleganz Subathlete Matthews 1912 Diese Subspezies ist in der Flinderskette in South Australia verbreitet. Platy-Serkus-Eleganz Flay-Fullus-Gut 1837 Diese Unterart ist am Murray River im Südosten Australiens verbreitet. Punkt Belege Einzelnachweise Vorschau S 436. IOC World Bird List New Zealand Perrots Cockettus und M. Perrots Edward Pearson Ramsey S 42. Ian Arthur William M. Kellen U.A.S 44. Johann Friedrich G. Melen S 318. Alfred John North S 78. Edwin H.B.S 44. Gregory McAllister Matthews S 270. John Goode Tafel 23 Figure 1 und M. Text Literatur Joseph M. Vorschau Australische Papageien Ben 2. Bretton 1. Deutschsprachige Auflage 2003 ISBN 3-980824527 Johann Friedrich G. Melen Systema Naturae Perignatria Naturae Secundum Classes Ordines Genera Species Cum Charakter Ibus Differentes Synonymisch Losses B.D. 1 Nr. 1 Georg Emanuel Beer Leipzig 1788 John Goode A Synopsis Of The Birds Of Australia And The Adjacent Islands 2 Tafel 23 Figure 1 Und M. Text Published The Order London 1837 Edward Pearson Ramsey Tabular List Of All The Australian Birds At Present Not The Order Showing The Distribution Of A Species Over The Continent Of Australia And Adjacent Islands Published The Order Sydney 1888 Gregory McAllister Matthews A Reference List To The Birds Of Australia In Novitatis Zoologicae B.D. 18 Nr. 3 1912 S. 171-446 Alfred John North Kangaroo Island Birds In The Emu B.D. 6 1912 S. 77-79 Edwin E. Spie Supplementary Nuts On The Fleurieu Peninsula Rosalie N. Commons On The Affinities Of Platycercos Adelaide N. P. Flavulus In The Emu B.D. 17 1917 S. 44-45 I.N. Arthur William M. Kellen Murray Duncan Bruce The Birds Of New South Wales H. Working List By Ocon Research Group Toramura New South Wales 1989 Weblings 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 Platycercos Eleganz In der Roten Liste Gefährdeter Arten Der IUCN 2008 Eingestellt von BirdLife International 2008 Abgerufen Abgerufen am 2. Januar 2009 BirdLife International Species Factsheet Crimson Rosella Abgerufen am 23. Februar 2015 Videos, Fotos und Tonaufnahmen zu Crimson Rosella in der Internet Bird Collection Amethyst Stern Colibri bei Avibase Abgerufen am 23. Februar 2015 Platycercos Eleganz im Integrated Taxonomic Information System Xenocanto Tonaufnahmen Crimson Rosella Penand Sittich Bei Sittich Info D